Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Podcast Software Testing. Ich bin Richie, Software Quality Coach, Keynote Speaker und Podcaster. Bei mir heute zu Gast sind Daniel Kraus und Florian Fieber. Daniel Kraus ist einer der Gründer von Flix, was ihr sicher von Flixtrain und Flixbus kennt. Und Florian Fieber ist heute in seiner Rolle als Vorstand des German Testing Board mit dabei. Mit den beiden habe ich über das Thema Qualität und Testing in Startups gesprochen. Wie entsteht dort eigentlich Qualität? Ist es notwendig? Wer testet wann, wo, wie? Und was sind die Rahmenbedingungen? Sehr spannend, mal in diese Materie einzusteigen. Und jetzt viel Spaß bei der Folge. Hallo Daniel, hallo Florian, schön, dass ihr da seid. Ja, grüßt euch. Freut mich. Und frohes Neues allerseits erstmal. Ja, auch von meiner Seite. Hallo, herzlich willkommen. Gutes neues Jahr noch. Ja, ist ja ganz frisch. Das heißt, ich muss die Folge jetzt auch bald ausstrahlen. Und sonst kommt das erst zu Ostern. Wir wollen heute einmal über das Thema so Testen und Qualitätssicherung in einem Bereich sprechen, wo viele von uns Tester das so gar nicht wahrnehmen. Und zwar, wenn es darum geht, ja, junge Unternehmen, Startups, wie die das eigentlich so leben und wie das da so ist. Und das finde ich ein total spannendes Thema, das mal ein bisschen zu elaborieren. Und da würde ich gleich einmal so die Pauschalfrage an dich geben, Daniel. Wie sieht es denn aus so mit Testen und Qualitätssicherung bei Startups? Ich glaube, es ist schon so, dass man nicht nur unterscheiden muss, ob es sich um ein junges Unternehmen handelt oder ein etabliertes, sondern eben auch, was für eine Art von Unternehmen. Ne? Klassisch aus den 90er Jahren blicken war Software immer was sehr Enterprise-fokussiert war, ne? Was große Läden anging. Daraus hat sich ja vieles im Testing auch entwickelt. Bei so B2C-Buden, die in der Zwischenzeit, ne, ich glaube, diese Startup-Welle der letzten 20 Jahre als erstes zumindest losgetreten hatten, da war das am Anfang so nach dem Motto Scream-Test, ja, wenn der Kunde sich dann meldet, dann wird halt nachgearbeitet. Deswegen glaube ich, ist der Unterschied B2C und B2B relevant, aber eben auch, wie du sagtest, Startup, und da ist es so, dass zu Beginn ja erstmal irgendwas geliefert werden muss. Ne? Da gibt es immer mal wieder so Sprüche, fake it till you make it. Ich glaube, das ist nicht zwangsläufig falsch oder richtig. Ich glaube schon, dass am Anfang Testing nicht die größte Rolle spielt. Vor allem, was die Kapazitäten angeht. Das heißt aber nicht, dass, wenn Menschen jetzt ein neues Softwaresystem entwickeln, dass sie nicht das direkt im Hinterkopf mit konzipieren könnten. Das ist so wie Security auch, und dann später auch, wenn man über die Arbeitsweisen nachdenkt, ne, Agile ja oder nein, ist es so, dass man zumindest mal darüber nachdenken sollte, dass irgendwann das, was man baut, testfähig zumindest ist. Inwieweit es dann direkt automatisiert wird oder auch manuell von der Kapazität bereitgestellt wird, das mag am Anfang noch nicht so durchdringend zu sein und auch okay. Was ich als nicht okay empfinde, wo ich aber auch nicht den Eindruck habe, dass die Menschen da wirklich in letzter Zeit leichtfertig unterwegs sind, das, wie gesagt, mag da vor einigen Jahren noch anders gewesen sein, ist, dass das gar keine Rolle spielt und ignoriert wird, ne? Dass man sagt, okay, das ist völlig egal. Schlicht und ergreifend, weil hinten raus der Aufwand sonst enorm wird, wenn die Komplexität steigt. Das heißt, ich glaube, ne, die Struktur, das, was man aus dem Enterprise kennt, das findet man nicht zwangsläufig bei jedem Jungunternehmen, aber so dieses Hörensagen, dass Testing keine Rolle spielen würde, das kann ich auch nicht unterschreiben. Da wissen mittlerweile schon auch alle, dass das ein elementarer Bestandteil ist von guter Softwareentwicklung. Und vielleicht dann noch, du sagst, die Kapazitäten, und auch man konzentriert sich natürlich eher da jetzt mal auf das, was entsteht, dass man mal was liefern kann. Wie sehr ist denn da auch
sag mal, wenn man es anschaut in Richtung sag mal, der Finanziers und sowas, ne, der Kapitalgeber, wie sehen die denn das mit der Qualität? Ist es für die auch da mal rein der Fokus mal schnell raus und wir müssen das mal monetarisieren und mal schauen, ob es überhaupt funktioniert? Diese sehr techniknahen Themen sind kein Selbstzweck. Ne? Und wenn man im Proaktiven jetzt über Qualität und Testing nachdenkt, dann muss man schon auch in der Diskussion mit seinen Shareholdern oder mit den Beiräten und Aufsichtsräten klar machen, was bringt es mir? Ne? Was ist der ROI? Warum möchte ich das? Ne? Weil vielleicht eine Downtime von der Plattform einfach sehr viel wertvernichtender ist als die Investition in eine gewisse Softwaregüte. Das Gleiche ist eben auch, wie ich es schon erwähnt hatte, bei so Security-Themen. Oder wenn man huddelt, ne? Also wenn man jetzt nicht sofort irgendwie test-driven designt und da einfach nur so Script-Kiddie-mäßig Zeug zusammencodet, dann hat man irgendwann Technical Debt und muss dann wieder ran an den Speck. Und auch das ist ja wie Steuern. Und ein Stück weit Steuern muss jeder entrichten. Aber wenn du halt nonchalant da vorangehst, dann können dich irgendwann die Steuern noch auffressen. Und auch das ist etwas, was man sehr gut darstellen muss, warum man in eine gewisse technische Exzellenz investiert. Und da ist natürlich das Thema Testing eine der relevanten Säulen, meiner Meinung nach. Du hast gerade gesagt, der Selbstzweck, Florian, wie siehst du das? Ich meine, du bist ja stark vernetzt ich würde jetzt sagen mal, primär der B2B-Community. So würde ich es jetzt einfach mal in den Dings. Wie siehst du das da mit dem Selbstzweck des Tests, dass das so wir machen es halt, weil wir es irgendwie immer schon gemacht haben, aber ohne irgendwie darüber nachzudenken, ob es das eigentlich bringt, was wir so tun? Naja, Testen ist gar kein Selbstzweck und soll es auch nicht sein. Nur um irgendwie ein Feigenblatt zu haben oder weil man das tut oder weil das irgendjemand denkt, dass das dazugehört, das ist das falsche Ziel eigentlich und funktioniert dann in der Regel auch nicht. Also das heißt, wenn ich kein Qualitätsbewusstsein habe, wenn ich nicht ein Produkt haben möchte, in dem Qualität irgendwie da ist oder wichtig ist, dann ist es extrem schwierig, auch irgendwie Testen sinnvoll durchzuführen. Ich bin manchmal in Situationen, wo ich dann auch in Projekten beispielsweise zum Kunden sage oder erstmal frage, wer von euch kann denn nicht schlafen, wenn das Produkt nicht funktioniert? Und wenn sich da keiner meldet, dann sage ich, dann ist doch eigentlich alles in Ordnung. Ja, dann haben wir ja eigentlich gar kein Problem. So, das heißt, wenn du niemanden hast, der Interesse an der Qualität vom Produkt hast, dann ist es natürlich auch schwierig, entsprechendes Testen zu etablieren. Ja, also deswegen ist das genau der Punkt, dass es eben kein Selbstzweck ist, sondern dass es natürlich irgendeinem Ziel dienen sollte, das da idealerweise lautet, irgendwie die Qualität vom Produkt zu bewerten, zumindest mal, ja, und dann idealerweise indirekt zumindest natürlich auch dazu beiträgt, dass die Qualität zu erhöhen oder halt durch einen guten Entwicklungsprozess, die, wie Daniel gerade gesagt hat, die idealerweise schon einzubauen. Ja, und da unterscheidet sich, glaube ich, ein Start-up jetzt nicht von einem, ich weiß gar nicht, was das Gegenteil von Start-up ist, nicht Start-up oder ein etabliertes oder ein klassisches oder großes Unternehmen. Ja. Wahrscheinlich meinen wir damit, es ist eher jünger, es ist das, was man vielleicht unter agiler irgendwie meint. Es ist mehr auf Geschwindigkeit vielleicht ausgelegt. Ne? Vielleicht ist das Produkt irgendwie kleiner. Aber eigentlich unterscheidet sich das, glaube ich, gar nicht. Das hängt davon ab, welches Interesse ich an Qualität habe und wie wichtig mir das ist. Und wenn ich eben ein Produkt habe, das eine App beispielsweise ist, die ich an Consumer in einem App Store bereitstelle, dann glaube ich, dass das Thema extrem wichtig ist, weil es sich über die Qualität blitzschnell entscheidet, ob das Produkt eben angenommen wird oder nicht und dementsprechend scheitert. Und das ist was witzigerweise der Gedanke, die Brücke von dem den Kunden, ja, zu dem eigentlichen Produkt und dem technischen, die ist vielleicht manchmal bei Startups sogar besser ausgeprägt.
weil ich habe eine Zeit lang in der Automotive-Industrie gearbeitet als Zulieferer und da ist natürlich das fertige Fahrzeug, ob es funktioniert oder ob es nicht funktioniert, 3 Schritte weiter weg. Das heißt, da hatten wir schon Testing, auch End-of-Line-Testing von einzelnen Komponenten. Da musst du dann schon dir ein bisschen Mühe geben, die Metriken, ob das gut ist, was getan wird, so zu verbinden, dass du dann Kunden glücklich machst. Das ist bei dem App-Beispiel von Florian viel, bei so B2C-Startups viel näher. Und da ist über die Zeit, hat sich ja, glaube ich, meiner Wahrnehmung nach auch viel getan, denn wo man früher noch sehr klassisch von so Metriken beim Programmieren Lines of Code, beim Testen Test Coverage gesprochen hat, die sind schon auch relevant, ne? Weil du da siehst, okay, wo sind wir denn? Bei 0% Test Coverage, ne, das ist halt einfach Glück und Zufall. Aber 100% zu erreichen mag gar keinen Sinn machen, weil Test Coverage, wie gesagt, ist kein Selbstzweck, sondern die Frage ist ja, was will ich damit erreichen? Und da kann dann auch eine andere Zahl die richtige sein. Ne? Das heißt, nur danach zu messen, mag nicht ausschlaggebend sein. Und da hat sich unabhängig, glaube ich, auch von Corporate oder Startup relativ viel getan in der Art und Weise, wie man sozusagen die Technik, also das Produkt mit dem schlussendlichen, was dem Kunden gegenüber bereitgestellt wird, was da eigentlich wirklich notwendig ist und zählt. Ich glaube, dass dann das Testen ja gar nicht spezifisch anders ist. Es ist eher aligned mit der sonstigen Vorgehensweise und Kultur und den Prozessen, wie das in dem jeweiligen Kontext eben gelebt wird. Das Beispiel, das du jetzt gerade mit dem Automotive oder Zulieferindustrie gebracht hast, die wird wahrscheinlich oder klischeemäßig ist die vielleicht formaler organisiert, eher prozessual, eher dokumentenlastig und genauso wird auch Testen dort ausgeprägt sein. Da wird man eher formaler vorgehen und eher im Sinne von Testfälle zählen und Coverage beispielsweise, wohingegen jetzt so eine typische Start-up-Organisation, die wahrscheinlich sehr stark auf Geschwindigkeit und auf Lernen ausgelegt ist, natürlich auch da ganz andere Metriken nutzt, nicht nur beim Testen, sondern generell auch in der Produktentwicklung, wo ich die Qualität vom Produkt eben oder den Erfolg des Produktes daran bemesse, was das Feedback vom Kunden ist. Und das bekomme ich halt viel unmittelbarer typischerweise, als das vielleicht auch in einer komplexeren Landschaft, in einer komplexeren Organisation und eben in einem komplexeren Produkt auch ist. Ja. Es gibt noch eine Feststellung, weil du dieses Formale, wenn du da in großen Entwicklungsframeworks unterwegs bist, die vielleicht sein müssen aufgrund von sicherheitstechnischen Ansprüchen, jetzt im Automotive bleibend, oder sich ausgeprägt haben über die Zeit qua Größe, ist es natürlich am Anfang so, weil ich vorhin das über die Kapazität angesprochen hatte, dass in unserem Fall haben wir Gründer viel mehr getestet oder dann als nächstes die Product Owner im Agile-Kontext, haben viel mehr getestet. Das heißt, das Testing hat sich über die Zeit sowieso sehr kundennah entwickelt, weil die Menschen, die zuerst getestet haben, jetzt noch nicht so super strukturiert, aber die haben immer aus der Brille des Kunden heraus getestet. Und erst über die rein technischen Sachen war im Hand des Engineering, aber die Genese zu einer dedizierten Agile-Tester hast die Rolle bei uns, dass die so entstanden ist. Das war größer geprägt aus der Kundenperspektive, wie es entstanden ist, als aus der rein technischen Perspektive sozusagen, dass man einfach mal einen Testfall gegen ein Stück Software entwickelt. Das war in unserem Fall nicht so der Weg, sondern eher, du lädst die App runter aus dem App Store, um bei Florians Beispiel zu bleiben, klickst rum und siehst, oh, das ist Mist. Und dann spielst du es zurück. Und früher war das dann auch natürlich irgendwie eine lapidare E-Mail. Mittlerweile gibt es natürlich auch bei uns einen sinnvollen Prozess, wie das zurückgespült wird. Und da muss man sagen, hat sich auch in der Professionalisierung von, ich sage mal, Startups einiges getan. Das gilt jetzt nicht für jede 3-Mann- oder 3-Frau-Bude, aber wenn das auch kleine Unternehmen sind, 30, 40, 50 Leuten, ist das eigentlich schon so, dass das mittlerweile, also
echt ganz gut abgebildet wird, weil sich die Leute eben bewusst sind, dass man sehr schnell weg vom Fenster sein kann, wenn man da irgendwie so eine Bug-Shit-Show released, wo eigentlich niemand zurechtkommt. Ich glaube, das ist auch, glaube ich, ja eigentlich ein schönes Bild, ne, dass das quasi sich professionalisiert, quasi im Startup, aber aus einer Kundensicht heraus, ne? Also quasi immer dem Kunden quasi im Nacken oder dessen Blick einzunehmen, während wenn ich so in so etablierte große Konzerne schaue, da ist halt das schon, so wie du vorher mit dem Auto gesagt hast, halt sehr weit weg. Ne? Die haben dann ihre Testfallkataloge, aber eigentlich, die wissen zum Teil auch gar nicht, was mit der Software gemacht wird, die jetzt konkret die entwickeln und auch testen. Ne? Und da ist die Entkopplung schon sehr groß und dann auch, ja, das heißt, die Kundensicht gar nicht mehr so geben oder die Anwendersicht. Ne? Ich überlege gerade, also ich könnte jetzt argumentieren, um die Pro-Rede für das etablierte Unternehmen oder den Konzern einzunehmen, was ich als Risiko sehe, was jetzt das Thema Test- und Qualitätssicherung bedeutet in einem Start-up, könnte sein, dass man erstmal über Schmerzen lernt und auf der grünen Wiese anfängt und alles ist irgendwie neu und man das Thema Test und Qualität erstmal per se gar nicht so wichtig nimmt, ne? Sondern erstmal lernen muss, dass man es sozusagen benötigt und dass es irgendwie wichtig ist. Und das, was du, Daniel, gerade beschrieben hast, natürlich erstmal gut und wichtig ist, dass alle Stakeholder irgendwie da auch irgendwie am Testen beteiligt sind. Das kann es aber natürlich noch nicht sein. Das ist komplementär wahrscheinlich der Ansatz, den ich brauche. Ich brauche auch dann irgendwie einen systematischen und strukturierten oder einen professionellen Ansatz als eigene Disziplin, als eigene Kompetenzbereich, irgendwie, der das Testen macht. Und das sieht man ja, und das ist jetzt wieder unabhängig davon, ob das jetzt ein Startup ist oder sonst irgendwie etwas. Wenn ich irgendwo Dinge neu mache oder verändere, das heißt eine neue Entwicklungsmethode, einen neuen Entwicklungsprozess einführe oder ein anderes irgendwie neues Framework oder jetzt machen wir alles mit AI, ja, dass man irgendwie erstmal lernen muss, dass Testen und Qualität irgendwie wichtig ist und das erstmal so ein bisschen wegdefiniert. Ja. Der Punkt Lernen durch Schmerzen ist dabei ein sehr interessanter, weil natürlich können beim kleinen Unternehmen die Schmerzen gleich lebensbedrohlich werden, ne, weil das noch ein Pflänzchen ist. Auf der anderen Seite ist es eben so, dass auch schnell korrigiert werden kann. Ne? Das sind also von der Tiefe des Schmerzes her meiner Meinung nach nicht so, also wirklich tiefgreifende Herausforderungen und du kannst sie häufig auch schnell beheben, weil die Abhängigkeiten noch nicht so groß sind. Ne, es gibt ja Gründe, warum es formale Prozesse gibt, weil wenn du da irgendwie was hart verkackst im Automotive-Kontext und du musst irgendwie 100.000 Autos zurückrufen, das ist das ist ein richtiges Problem. Ja? Und deswegen glaube ich, hat sowohl das eine als auch das andere seine Berechtigung. Und ich glaube aber, dass dieses Wissen, über das wir sprachen, dass das Qualität ausschlaggebend ist, auch dazu geführt hat, dass so richtig so eine Nonchalant-Attitude eigentlich nur in sehr seltenen Fällen und über keinen sonderlich langen Zeitraum eingezogen war und dass vor allem die Startups, die dann auch sozusagen das erste, ne, wenn du von Schildkröten sprichst, ja, die nicht nur geschlüpft sind, sondern die es auch ins Meer geschafft haben, ja, die sind dann relativ schnell auch vielleicht noch nicht hyperstrukturiert, vielleicht noch nicht formalisiert und mit der Kapazität, wie es sein könnte, aber die haben schon verstanden, dass Softwarequalität und demnach auch Testing relevant ist. Und was natürlich junge Unternehmen habe ich zumindest den Eindruck, als großen Vorteil gegenüber etablierten haben, ist die Tatsache, also die Gnade der späten Geburt sozusagen. Was man heutzutage, ich weiß nicht, du hattest es, glaube ich, erwähnt vorhin, oder was du, Richie, AI und ähnliches, Automatisierungswerkzeuge. Also du hast ja schon sehr viel mehr Dinge an der Hand, wo du gerade am Anfang, wenn es noch nicht so komplex ist und kompliziert ist, wirklich tolle Hilfsmittel hast, die wir früher nicht hatten. Das machen die auch nicht vollumfänglich. Das ist nicht miesi. Aber es ist zumindest so, dass du nicht deine Hintertüren sperrangelweit offen lassen musst, sondern da gibt es einfach 2, 3 Sachen, die gab es früher nicht, die da eine ausreichend gute Arbeit leisten, um mal loszulegen, ohne jetzt Lotto zu spielen und zu gucken, funktioniert es oder funktioniert es nicht. Wenn ich es noch ergänzen darf, das Bild mit den Schildkröten ganz interessant oder lustig, wenn du sagst,
man sieht, die ins Mehr geschafft haben, die haben auch das Thema Qualität verstanden. Vielleicht ist es sogar auch andersrum wahr, dass man sagt, naja, die das Thema Qualität richtig angehen und verstanden haben, nur die schaffen es tatsächlich auch ins Meer. Ne? Dass das sozusagen der Beweis dafür sein könnte. Daniel, du hast ja jetzt schon seit vielen Jahren mit Softwareentwicklern zu tun, zwangsläufig, die natürlich da auch wirken. Wenn du da mal drauf schaust, so von der Qualitätssicht oder wenn man so dieses Wort Mindset da bringen will, ne? Wie siehst du denn, hat sich das entwickelt? Ne? Wir haben ja im Agilen irgendwann gesagt, ja, Qualität ist everyone's responsibility, jeder muss sich darum kümmern, und manchmal klappt es, manchmal nicht. Wie siehst du das bei den Entwicklern? Haben die heute viel mehr Zugang zu dem Thema? Ist das viel mehr integraler Bestandteil auch der Entwicklungsarbeit? Oder ist das immer noch so ein bisschen, ja, du musst jetzt auch da drauf schauen? Ja und nein. Also es ist nach wie vor so, wenn so ein Entwickler im Flow ist, ne, und was erzeugen will, dann ist es nicht immer Teil dieses schöpferischen Prozesses, gleich zu denken, okay, jetzt habe ich was erzeugt, aber wie kann ich denn sicherstellen, dass das dauerhaft die gleiche hohe Güte liefert? Ne? Das ist ja auch so. Aber es ist jetzt nicht so, dass das nur wie Zimmer aufräumen ist und du jedes Mal erinnern musst, sondern es ist schon, glaube ich, auch da wieder, wenn das Werkzeug bereitgestellt werden kann, wenn das grundsätzliche Mindset, dass Qualität wichtig ist, genau das, was mittlerweile, glaube ich, schon verstanden worden ist, im B2C-Umfeld, also auf alle Fälle, wie es Florian gesagt hat, dass die das nicht komplett wegignorieren. Ich glaube, es ist schon so, dass du gewisse neuralgische Punkte mit Rollen besetzen musst, damit sichergestellt wird, dass das auch dauerhaft sozusagen, ne, so, dass da einer ein bisschen drauf guckt. Ich bin aber auf der anderen Seite auch ein Freund davon, dass man solche Dinge mal wechseln kann und nicht jeder immer denselben Hut aufhaben muss. Es gibt natürlich persönliche Facetten, wer was möchte und darin gut ist, aber grundsätzlich muss es nicht zwangsläufig hart festgefahren sein. Und was ich festgestellt habe, früher waren Tester teilweise Entwickler zweiter Klasse, das ist bei uns nicht mehr so, sondern es gibt eben, wie gesagt, da Leute haben unterschiedliche Stärken und Geschmäcker. Also da bin ich eigentlich bei uns ganz happy, und was, glaube ich, bei Flix zumindest dazu geführt hat, dass ich mich da ganz wohl fühle und einigermaßen gut schlafen kann, um auf das Bild von Florian zurückzukehren, liegt daran, dass wir am Anfang einzelne Leute, da hatten wir noch nicht diese Kapazität und in allen Teams Agile-Tester. Wir hatten einzelne Protagonistinnen, waren das bei uns sogar, ja, unsere erste Cheftesterin, die war auch unser erster Principal Engineer damals, die hat das Thema geliebt, die hat es vorangetrieben, ne? Die war quasi eine Prophetin, und auf der einen Seite und auf der anderen Seite hat die auch kein Blatt vom Mund genommen. Ne, vor allem auch gegen den Management. Also das heißt, du musst schon als Tester meiner Meinung nach insbesondere die Qualität haben, weil es gibt normalerweise mehr Entwickler als Tester. Das heißt, du bist in der Unterzahl und dann musst du schon auch willens sein, deine Stimme zu erheben und zu sagen, hier, das müssen wir anders machen, Feedback und so weiter und so fort. Das ist so, also da ist so ein bisschen meine Erfahrung auf das Ganze gucken. Das ist ganz interessant. Also ich habe schon mit sehr vielen Kunden, Unternehmen, Projekten, Teams zu tun gehabt und häufig auch mit Unternehmen, Kunden, die aus das, was man wahrscheinlich jetzt als Startup bezeichnen würde, die irgendwie vor 10, 20 Jahren einfach mal als kleines Team irgendwie angefangen haben. Und nicht überall, aber ein Pattern, was man durchaus beobachten kann, ist, oder ein Anti-Pattern vielleicht eher bei manchen, ist, dass die einen sehr starken Entwickler- und Entwicklungsfokus haben und sich letztendlich die komplette Organisation wie so eine Zwiebel um ein sehr starkes Entwicklungsteam herum entwickelt. Ja, häufig ist auch ein oder mehrere Gründer oder Gründerinnen ist irgendwie ein Entwickler. Ja, und das ist, glaube ich, bis zu einem gewissen Punkt häufig funktioniert das, aber irgendwann, wenn die Organisation wächst, mit der Menge an Menschen, dann kommen irgendwelche Prozesse rein, dann werden auch weitere Disziplinen noch viel wichtiger. Nicht nur die Implementierung, das ist ja das, was wir unter Entwicklung dann meistens irgendwie auch meinen, braucht irgendwie eine Architektur,
eine sinnvolle, aber ich habe immer auch andere Disziplinen. Das Thema Anforderungsmanagement ist typischerweise so eins, das Thema Testen ist so eins, aber auch drumherum Projektmanagement und dann weiter in die organisatorischen Supporting-Prozesse und so weiter. Und da ist, glaube ich, ganz wichtig, dass das bis zu einem gewissen Punkt in einer kleinen Organisation, das ist wiederum das, was wir ja wahrscheinlich als Startup bezeichnen würden, funktioniert, ne, wo dann durchaus auch ein Management oder ein Gründer wie ein Daniel auch selbst Hand anlegt und mit testet, ne, aber irgendwann wächst sozusagen auch so eine Organisation, dann kommen andere Prozesse, andere Disziplinen und so weiter hinzu und es entscheidet sich eben, ob, glaube ich, dieses Startup dann irgendwann dieses Erwachsenwerden, wenn man so ein bisschen diese Metapher benutzen darf, dann auch tatsächlich schafft, ja. Daniel, wenn du jetzt auf diesen Weg schaust auch, ne, also das jetzt vielleicht gar nicht mehr so viel mit Qualität zu tun, aber das ist natürlich diese Professionalisierung, die ist ja auch mit Schmerzen verbunden, weil irgendwie man fängt als junges, kleines Team an und ist total energisch da dran und total flexibel, ne, und dann dann muss man so auf einmal irgendwelche Sachen erfüllen und immer mehr und immer mehr. Das kommt ja mit der Größe dann zwangsläufig. Wie nimmst du das so in der Softwareentwicklung wahr? Ist das oder sagen wir so, wie kann man diesen Änderungsprozess gut begleiten? Vielleicht ist das die richtige Frage. Ja, das ist, also was heißt Schmerzen? Ne? Das ist eins der besten Filmzitate ist ja das, was Spider-Mans Onkel gesagt hat, ist: mit großer Macht kommt große Verantwortung und natürlich steht dem zugrunde, dass so Plattformen wachsen und Teams wachsen, Organisationen wachsen und dann ist sozusagen die Schwungmasse ist sehr viel größer. Ich glaube nicht, dass Leute bezeichnen es immer als Schmerzen. Warum? Weil die Veränderung dahin natürlich etwas ist, was bei gewissen Personen Unbehagen erzeugt. Wenn man sich dem gegenüber aber offen zeigt, dann ist es gar nicht sonderlich schmerzhaft. Es ist dann halt vielleicht anders. Ich empfinde es eher als schmerzhaft, ne, wenn man dann diesen Fokus gegenüber dem Kunden und was letztendlich erreicht werden soll, verliert und dann eben so Selbstzwecke Einzug halten. Ne? Wenn du dann Prozess über Prozess über Prozess stapelst, das Ergebnis ist manchmal schmerzhaft und dann wiederum obliegt es den Verantwortlichen, und das bedeutet nicht nur das Management, sondern auch jedes Individuum, zu sagen, okay, warum machen wir das eigentlich? Lass mal irgendwie das Ganze nochmal hinterfragen. Und auch da wieder habe ich die Rolle der Tester immer so empfunden, dass es wichtig ist, da regelmäßig die Hand zu heben und zu sagen, okay, das ist irgendwie Quatsch, ja, müssen wir irgendwie anders machen. Aber ansonsten habe ich das nicht als schmerzhaft per se empfunden, sondern ich glaube, dass häufig die Veränderung als solches Unbehagen auslöst und manche Menschen dann das direkt in diese Schmerzecke stellen, aber da bin ich bin jemand, Fluss, ne? Also wenn es fließt, das mag ich, da weiß ich das, was vorangeht und deswegen bin ich immer ein Veränderungsfreund gewesen und ich glaube auch da ist das Setzen von Kultur elementar, weil dann kannst du irgendwie auch die ganze Mannschaft mitnehmen. Ja. So zum Abrunden möchte ich gerne noch, du hast gesagt, Daniel, ihr habt diese Rolle des Agile-Testers. Vielleicht kannst du uns da noch sagen, so, wie definiert sich die heute für euch? Was ist so quasi die Aufgaben? Naja, also grundsätzlich, das ist ganz witzig, weil diese Nomenklaturen bei uns, die entstehen auch, weil das Team da selbst tätig wird und sagt, so und so sehen wir das. Natürlich ist der Hauptfokus klassisches Testen. Aber als sie angefangen haben, sich Agile-Tester zu nennen, das war noch nicht immer so, wollten sie damit, meiner Meinung nach, das ist jetzt ein bisschen Vermutung, wollten sie damit klarstellen, dass sie wirklich elementarer Teil des Entwicklungsprozesses ist, der eben im wahrsten Sinne des agilen Wortes sehr anpassungsfähig ist. Agil heißt ja nicht häufig, wie Menschen außerhalb unserer Bubble da drauf gucken, dass sie sagen, okay, so komme ich heute nicht, komme ich morgen. Das ist so alles so. Also agil heißt ja eigentlich nur, dass du in der Lage bist, auf sich ändernde Requirements, hatten wir gerade schon, reagieren zu können und immer noch ein gesetztes Ergebnis liefern zu können. Und dass eben nicht das so ein Quality Gate ist, wo alles durch muss, sondern dass die sich als Teil des Entwicklungsprozesses verstehen und eben Mitspieler sind und nicht nur Torhüter sozusagen. So sehe ich das auch. Das ist häufig in, wie gesagt, sehr enger Interaktion mit den Product Ownern.
Aber die sind ganz ordinäres Teil des Entwicklungsteams. Und bei uns ist es ja so, dass wir mittlerweile eine verteilte Architektur haben. Das heißt, wir haben einen ganzen Sack voll Entwicklungsteams. Die sind alle so, ich sag mal, zwischen 5 und manchmal 10, aber eher so 6, 7, 8 Leuten groß. Und da hast du halt dann im Normalfall eben einen Product Owner, einen Agile-Tester und der Rest ist die verschiedenen Schattierungen von Entwicklern, ne, von klassischen Entwicklern, Data, mittlerweile so AI-Themen, auch manchmal DevOps, je nachdem. Und da gibt es Gott sei Dank nicht mehr diese Separierung, sondern Bestandteil des Teams und vor allem, und das soll der Name darstellen, ein Teil des Prozesses und nicht nur so eine Tür, wo sich alle durchpressen müssen, weil ich glaube, das ist nicht mehr zeitgemäß und ich kann auch verstehen, dass sich das auf Dauer nicht cool anfühlt, wenn du immer so ein bisschen der Captain No bist. Ja. Und zu dieser Rolle nochmal, wie habt ihr das dann so gehandhabt, auch in der Historie oder heute auch, was so das ganze Thema Ausbildung und Lernen angeht, ne? Also Florian ist ja hier auch als GTB-Vertreter mit, der stark dieses ISTQB, die Zertifizierungen auch mit in Deutschland vertritt. Wie steht ihr dazu? War das für euch ein Thema oder hat das jeder auch für sich entschieden? Wie geht ihr mit sowas um? Oder wie sinnvoll siehst du das auch? Wir haben grundsätzlich ist bei uns wird das Thema Eigenverantwortung extrem hochgeschrieben. Das heißt, Menschen, die das wollen, können und konnten sich weiterbilden. Die Dame, die das bei uns am Anfang aus der Taufe gehoben hat, Lissy Hocke, die war da immer sehr outspoken, hat sich auch in der Community engagiert und entsprechend da dann was zurückgebracht. Und so ist es bei uns nach wie vor. Das heißt, da gibt es einige Sachen, die sind teamspezifisch. Das machen die Menschen oder das Team für sich selbst. Und dann gibt es Dinge, die über alle Teams hinweg sozusagen die Rolle des Agile-Testers, der Agile-Testerin betreffen. Und da sitzen die zusammen und die sagen, oh, da gibt es aber jetzt eine gute neue Entwicklung oder gibt es irgendwas, dann organisieren die das und pilgern dann gemeinsam irgendwo hin oder laden jemanden ein oder. Das ist ganz gut. Also für uns ist es schon so, dass es elementar ist, am Puls der Zeit unterwegs zu sein, weil häufig, und das zeichnet ja alle Rollen und ich glaube, da ist das Testing auch weit vorne mit dabei, geht es ja darum, okay, wie können wir denn besser werden? Ne? Wir hatten das Thema Tools, wie kann ich denn noch mehr Kundenzufriedenheit erzeugen, wenn ich dies und das anpasse, neue Tools einführen, neue Art und Weise, Dinge zu testen. Und das ist wichtig, weil ich glaube, wenn das immer noch so statisch funktionieren würde wie vor 20 Jahren, das kriegst du ja gar nicht mehr hin, wenn du dir überlegst, dass mittlerweile die Welt zu großen Teilen aus Software passiert. Das heißt, es gibt so viel mehr Sachen zu testen, die es vor 20 Jahren gar nicht gab. Das heißt, mit denselben Werkzeugen wie damals wäre es gar nicht möglich. Und da musst du halt bis dahin dich kontinuierlich weiterbilden, sonst bist du im Hintertreffen. Florian, jetzt brauche ich natürlich deine Reaktion auch. Wie passt denn da ISTQB 2026 mit dem Portfolio dazu in diese Welt? Super, weil das, was Daniel gerade zum Schluss gesagt hat, die Werkzeuge von damals, die passen heute nicht mehr, aber die Methoden und die Strategien, die passen immer noch. Ja. Natürlich angepasst, aber unterschiedlich, aber ich glaube, das ist ja auch das, zumindest aus der Perspektive jetzt vom Certified Tester, wenn wir da drauf schauen, das ist ja eine sehr methodische, eher strategisch, weniger taktisch ausgerichtete oder fokussierte Ausbildung. Ne? Wir gucken uns die Grundlagen an, die Grundsätze des Testens, den grundsätzlichen Testprozess und das ist total agnostisch gegenüber Entwicklungsmethoden oder Vorgehensweisen oder Produkten oder großen Enterprises oder einem Startup. Das ist ja gerade der Charme an der Sache, dass ich ja diese Grundideen, die da sind, überall anlegen kann. Ne? Die Implementierung oder die Ausprägung, die wird natürlich ganz unterschiedlich sein. Das, was wir vorhin hatten, das ist beim einen vielleicht formaler ausgeprägt als beim anderen. Aber die Grundidee dahinter, die ist überall die gleiche. Ne? Dass wir so früh wie möglich testen sollten und wollen, die ist ja nicht neu, das nennen wir jetzt vielleicht Shift Left, aber das gibt es schon seit 30 oder 40 Jahren, die Idee im Testen. Also das ist total stabil und das ist auch das, was wir vermitteln können. Ja, und dass sich das natürlich dann im konkreten Fall mit bestimmten Technologien, mit bestimmten Werkzeugen, bei bestimmten Produkten unterscheidet, das ist natürlich unbenommen, aber da bin ich total positiv gestimmt, dass da, glaube ich, genau die richtige Unterstützung da ist an methodischem
Grundlagen, auch konzeptionellen, strategischen Wissen. Mhm. Jetzt, Daniel, für dich vielleicht zum Abschluss noch einen kleinen Ausblick. Das würde mich noch interessieren. Du bist ja mit deinen Teams ja auch am Puls der Zeit, was Softwareentwicklung und so angeht. Wir haben jetzt Vibe-Coding vor der Tür, was so wabert. Können wir jetzt ganz viel mit KI machen oder so oder auch nicht? Aber wo siehst denn du so quasi die Meilensteine der Softwareentwicklung in den nächsten Jahren, worauf wir uns gefasst machen können? Da muss ich Bezug nehmen auf das, was Florian gesagt hat. Ich glaube, in der Art und Weise, darüber nachzudenken, wie Software funktioniert und was man damit erreichen will und wie man es bauen kann. Und, ne, das muss ja auch skalieren und so weiter und so fort. Also das ist sowohl die Methodiken, ne, Agile hin oder her, als auch vieles andere, so viele Veränderungen habe ich da gar nicht wahrgenommen. Die Dinge heißen halt anders. Ne? Also früher hieß es serviceorientierte Architektur und dann waren es irgendwann Microservices und dann kam dies und dann kam das und dann kam jenes und dann gab es mittlerweile, nehmen wir mal Java, 1 Milliarde Frameworks dazwischen und dann haben alle wieder angefangen, die Frameworks abzubauen und sind zurück zu Java Enterprise, weil sie gesagt haben, ich blick's ja sonst gar nicht mehr. Ja? Also irgendwie geht es im Kern darum, ein Problem von einem Kunden, einer Kundin möglichst gut zu verstehen und eine Lösung darauf zu bauen. Und da gibt es verschiedene Werkzeuge und die müssen dann, und Menschen natürlich, und die müssen dann irgendwie zusammengebracht werden, um dem gerecht zu werden. Und da wird die eine oder andere Sau durchs Dorf getrieben. Und ein Stück weit kann man sich da immer was mitnehmen. Nur deswegen sind wir besser geworden und wir können mehr und bessere Software bauen als damals. Aber im Kern, und da bleibe ich, wie gesagt, bei dem, was Florian gesagt hat, hat sich das nicht so sehr verändert. Und wenn du jetzt Vibe-Coding annimmst, weil du es gerade genannt hast, in meiner Wahrnehmung ist es nichts, was unsere Top-Entwickler aktuell tun sollten. Ich glaube, unsere Top-Entwickler sollten sich darum kümmern, gewisse Unzulänglichkeiten, die so mit dem Entwickeln kommen, sich AI-aided, also unterstützend, da an die Hand geben zu lassen. Und jeder muss bei uns auch jetzt mit Claude Code, oder gibt es auch Cursor, gibt es ja Tausende, aber bei uns ist es jetzt Claude Code, arbeiten, um einfach nur mal die Produktivität zu erhöhen. Das ist wichtig, ne? Weil es ist immer noch mehr Code und so. Aber da jetzt was hinzuwipen, das ist Quatsch. Das hilft im Requirements Engineering, das hilft mir bei meinem Product Ownern, damit du nicht mehr dieses Hin und Her hast, was wird sich jetzt überhaupt gewünscht, sondern jetzt kannst du ja geilere Prototypen viel schneller bauen, auch Menschen, die vielleicht im Technischen nicht bis 3 zählen können. Das ist super. Aber jetzt irgendwas Vibe-gecodetes in der Enterprise-Architektur einfach mal live zu nehmen, ja, egal ob, wie gesagt, Claude Code, Cursor, Lovable, schwierig. Ne? Also das ist, und selbst wenn es AI-aided ist, musst du dann auch wieder auf die Metriken angucken. Ich sage meinen Leuten immer, weißt du, HTML. Da habe ich am Anfang was gemacht und es war irgendwie Magie, wie man mit HTML, CSS und dann später mit PHP irgendwie was Cooles bauen konnte. Irgendwann kam dann sowas wie Dreamview auf den Markt und dann konnte meine Mama das auch machen. So. Und die hätte sogar sagen können, ey, ich habe viel mehr Lines of Code gebaut als du. Also Dreamview hat das getan. Ja, aber ich meine, das war ja fürchterlich, was dabei rauskam. Das hat so im Kleinen schon seinen Zweck erfüllt, aber es war fürchterlich. Das heißt, das macht es nicht zwangsläufig besser, nur weil du jetzt da mehr produzieren kannst. Im Gegenteil, das führt wieder dazu, dass Menschen, die sich da wirklich im Kern mit beschäftigen dürfen und müssen, die Profis, die müssen halt dann gucken, dass solche Werkzeuge auch bestmöglich eingesetzt werden. Und bei uns, wie gesagt, ist sehr viel Support. Klassische Dinge, wenn du früher gesagt hast, Mist, jetzt sind wir irgendwo falsch abgebogen, weil wir irgendwie uns für eine Sprache mal kurz irgendwie begeistert haben, die dann depreciated wird oder irgendwie dann doch nicht so gehypt wurde über Dauer. So. Und dann willst du zurückgehen. Und dann, war ein Heidenaufwand. Sowas kannst du echt super machen mittlerweile. Aber jetzt einfach zu glauben, du kannst so ein richtig gutes, auch komplizierteres Produkt, egal ob B2B oder B2C, by the way, mal schnell hinwipe-coden. Außerhalb des Prototyping bin ich da, also let's see, aber noch bin ich da skeptisch. Ne? Dennoch, Ablehnung wäre definitiv das Falsche. Man muss sich da voll reinschmeißen und muss gucken, was geht, um es bestmöglich einzusetzen.
Aber ich bin da ganz entspannt. Also wenn du dich wirklich, ob das jetzt mit der Entwicklung oder mit dem Testing, dezidiert beschäftigst und gut bist in dem, was du tust und daran Spaß hast, da wirst du nicht so schnell von Claude und Co. wegrationalisiert, wie es gerade alle tun. Ja, Florian, du atmest ein, sprich. Wir müssten eigentlich nochmal 3 Episoden wahrscheinlich zu dem Thema machen. Da ist so viel drin. Und Daniel hat gerade schon ganz viele gute und richtige Dinge gesagt. Ich glaube, 2 Cents noch von meiner Seite. Das eine ist, man macht den gleichen Fehler wieder wie immer. Man ist sehr entwicklerzentriert. Es ist Vibe-Coding. Es geht um Code schreiben. Und das kann man irgendwie schnell machen. Das kann man generieren. Aber Software ist mehr als Code schreiben. Software ist mehr als Automatisierung. Software ist ein komplexes Produkt aus technischen Komponenten und aus Menschen und aus sozialen Dingen. Ja. So, und das heißt, um Software zu bauen, brauche ich viel mehr als irgendwie nur Code irgendwie schnell generieren zu können. Und viele Untersuchungen und Use Cases, die wir jetzt auch inzwischen haben, zeigen und deuten darauf hin, dass wir unglaublich Geschwindigkeit aufnehmen können und das ist nicht Vibe-Coding, ne? Das ist wirklich der Einsatz von KI-basierten Werkzeugen in der Softwareentwicklung. Vibe-Coding ist, glaube ich, nochmal was anderes. Das, was Daniel auch gesagt hat, das ist so vielleicht für Rapid Prototyping geeignet, irgendwie solche Dinge mal schnell zu machen. Wegwerfcode irgendwie dafür, aber bitte nicht für Produktionscode. Aber für solche Dinge, so Routineaufgaben, schnelle Dinge, Lösungen, 80% dessen zu tun, werden wir unglaublich schnell. Aber was wir auch sehen, ist, dass generierter Code viel mehr Fehler hat. Wir haben viel mehr Menge von Fehlern, wir haben viel kritischere Fehler, mehr kritische Fehler relativ betrachtet, als wenn es Menschen machen würden im Schnitt. Ne? So, das heißt, ich sehe das total entspannt aus einer Software-Test-Perspektive, weil auf uns rollt eine riesengroße Welle an sehr viel und zum Teil sehr schlechten Code zu. Ne? Und das ist volkswirtschaftlich betrachtet vielleicht nicht sinnvoll, aber aus der reinen Perspektive des Software-Testens gucke ich da erstmal drauf und sage, let's go, hier sind wir. Ja? Ihr dachtet, ihr braucht uns nicht mehr, ihr braucht uns aber noch umso mehr. Wir werden euch helfen, da wieder rauszukommen. Ja, schön. Also das ist ja mal für Software-Testing ein guter Ausblick und ich glaube auch, ich glaube, das Wichtigste, was ich auch immer versuche, auch hier in dem Podcast auch mitzugeben, ne, diese ganzen neuen Ideen, Impulse und so, man muss sich immer damit beschäftigen, Daniel, du hast es gerade so schön gesagt, sich reinschmeißen in das Thema und dann am Schluss kommt ja bleibt immer was übrig davon, ne, was wir auch im Hype-Cycle immer sehen, ne, das ist alles totaler Hype, aber irgendwo kommt es dann produktiv irgendwo an und ich glaube, das ist das, was wir in der Softwareentwicklung, wo wir auch immer dran am Ball sein müssen, weil sonst sind wir irgendwann abgehängt. Ne? Und dann gibt es ja, man kann diese Dinge natürlich alle verteufeln, ne? Aber dann hat man die nächste Generation, hat man dann keinen Anschluss mehr an die nächste Welle, die dann an irgendwas kommt. Ne? Ja, Daniel, Florian, vielen lieben Dank, dass ihr hier Rede und Antwort gestanden habt, hier zum Jahresbeginn, mal das Thema mal von der Seite zu beleuchten. Ich hoffe, vielleicht können wir das mal irgendwann fortführen. Ich fand das einen netten Plausch, dass wir das mal irgendwann noch fortsetzen können. Und ich wünsche euch eine großartige Zeit und bis bald. Dankeschön. Ja, vielen Dank dir, for having us. Vielen Dank auch von meiner Seite. Guten Start ins Jahr.